Moin Moin zusammen. Ja, willkommen auf Carstens CRC-Kanal. Hier ist euer RC-Opa. So, ihr seht ihn schon. Mein Moonshiner Express. Und heute bin ich an der Nordsee im Wangerland unterwegs, an einem Spot, den ich auch gerne verrate. Und wenn ihr wissen wollt, wo der ist, ab in die Kommentare. Ist nicht weit. Wie gesagt, ist Wangerland zwischen Jever und Hohenkirchen in der Ecke. Simpel zu finden und macht echt Spaß. Da kann man auch ein bisschen bashen, ist noch nicht riesig Platz, aber zum Crawlen echt toll. Also heute möchte ich euch mal gerne zeigen, ne? Auch im Wangerland ist Crawlen möglich. Auch wenn wir da nicht die Riesenberge haben, aber ihr seht ja schon, Schräglagen sind da und die sind da so ganz schön, ja. Und auch ein paar andere coole Sachen sind an dem Spot zu finden. Also, wer Interesse hat, meldet euch. Ich gebe euch gerne die Daten, erkläre euch, wo das ist. Und ja, wenn einer mal mit mir zusammen fahren möchte, da meldet euch. Kein Thema. Machen wir doch gerne. Ansonsten würde ich sagen, schaut euch die Bilder an oder die Videos vielmehr und Like und Abo wäre echt klasse. Möchte noch ein bisschen wachsen. Ich nicht, aber zumindest mein Kanal. Dann würde ich mal sagen, viel Spaß mit den Videoaufnahmen, die jetzt kommen werden. Tschüss. Schon mal, aber weiter gucken, ne? Nur ich bin jetzt erstmal weg.